für den Lavi im Rose. 5 cl Lid Blank, Eiswürfel, 10 cl Rosenlimonade, zum Beispiel von Fentimans Obermanufaktum B, frische ungespritzte Rosenblätter, 3 Blaubeeren. Für den Lidspritz. 5 cl Lid Blank, 1 cl Holunderblütensirup, Eiswürfel, Sodawasser, 2 Scheiben frische Salatgurke. Für den Orange Rosemary. 1 Schmitz Bio Orange, Eiswürfel oder Crosshead Eis, 4 cl Lid Blank, Prosecco, 1 frischer Zweig Rosmarin, eventuell 1 bis 2 Eel frisch gepresster Orangensaft. Erster fuhr den Lavi in Rose, den Lid Blank über eine großzügige Portion Eiswürfel gießen. Mit Rosenlimonade auffüllen und mit den unbehandelten Rosenblättern garnieren. Vor dem Servieren noch 3 halbierte Blaubeeren ins Glas geben. Alternativ eignen sich auch Himbeeren oder Brombeeren. Von frischer Erdbeerlimo im Frühling bis zu Lavendelmilchreis mit Spekulatiusbröseln im Winter, Food- und Lifestyle-Bloggerin Birgit Fatzis präsentiert außergewöhnliche und unkomplizierte Rezepte für das ganze Jahr. Meine kleine Kuche am See, Jantobecke Verlag, 152 S, 22 Euro. Zweiter Vorgang, Lilith-Spritz. Den Lille Blanc, den Holunderblütensirup und ein paar Eiswürfel in ein großes Weinglas geben und mit Sodawasser aufrühren. Die frischen Gurkenscheiben hinzugeben und sofort servieren. Dritter Vorgang. Orange Rosemary, den Bio-Orangenschnitz in ein hohes Glas geben und dieses zu 3/4 mit Eiswürfeln oder Crosshead-Eis aufrühren. Anschließend den Lille Blanc hinzugießen und mit Prosecco aufrühren. Den Aperitif zum Schluss mit einem Zweig Rosmarin garnieren. Wer es fruchtiger mag, gibt noch 1 bis 2 Eel frisch gepressten Orangensaft hinzu.